Ich hab gelesen, dass in Deutschland alle 10 Minuten ein Mann Opfer von häuslicher Gewalt wird. Mein Gott, der arme Kerl. Was hat viel Eisen und ist verdammt schlecht für die Zähne? Ein Hammer. Meine Lebensgefährtin und ich haben jetzt entschieden, dass wir keine Kinder haben wollen. Also, falls irgendjemand zwei Töchter möchte, 9 und 11, wir bringen sie gerne mit dem Auto vors Haus. Irgendwer hat mal gesagt, eine Katze hat neun Leben. Hilft ihr aber auch nix, wenn sie sich im Autoreifen verfängt. Eins, zwei, drei, vier. Eine wissenschaftliche Studie hat nun ergeben, wer Fleisch isst, lebt länger. Bei einem Experiment hat man einen Vegetarier und einen Fleischesser zusammen in der Wüste ausgesetzt. Ha. Warum essen Kannibalen keine Clowns? Weil die irgendwie komisch schmecken. Fragt die Frau beim ersten Date: „Und, was machst du beruflich?“ „Ich arbeite viel mit Tieren.“ „Oh, wie schön, du bist Tierpfleger?“ „Nein, Metzger.“ Was macht man mit einem Hund ohne Beine? Um die Häuser ziehen. Ich wollte gestern mal Rollmöpse probieren, aber meine Frau hat gesagt: „Hör auf, das tut weh.“ Unsere Nachbarin geht jetzt zur Selbsthilfegruppe für Geschädigte von Schönheitschirurgen. Anonym. Sie will ihr Gesicht nicht komplett verlieren.